Ich bin 160 Kilo schwer gewesen und in anderthalb Jahren 60 Kilo abgenommen. Ich bin gar kein Fitness-Influencer und ich bin auch gar nicht in dieser Thematik drin. Momentan werde ich einfach extrem oft wieder angesprochen und hey Max, wie hast du es geschafft? Und was kann ich dabei beobachten und pipapo. Ich weiss, dass Übergewicht allgemein ein sehr, sehr heikles Thema ist. Ich habe es auch bei mir selber gemerkt. Ich habe so viele Nachrichten dazu bekommen. Ich einfach gedacht, hey komm, ich mache jetzt ein Video drüber. Ich weiß nicht, ob das richtig und überhaupt gesund ist, was ich gemacht habe. Deswegen werde ich euch gar nicht irgendwie dazu animieren und sagen, hey, macht das oder macht das nicht. Es ist ja so gewesen, meine Mami und ich haben uns relativ viel gestritten, vor allem in den Corona-Zeiten. Und ich plötzlich extrem angefangen zunehmen. Ich habe mir Pizza noch bestellt, zusätzlich bin ich arbeiten und habe einen Döner noch gehabt. Bin dann heim noch gegessen, weil meine Mami daheim noch gekocht hat, und dann oben drauf habe ich mir nochmal etwas bestellt. Nach circa einem Jahr habe ich es dann auch selber gemerkt, dass ich mich extrem verändert habe. Und auf einem Punkt auf den anderen, ich kann es selber nicht erklären, wieso, habe ich einfach so gemacht und habe angefangen, Kalorien zu zählen. Ich habe mit so einem Kalorienzähler von der Migros, glaub's, habe ich ausgerechnet, wie viele Kalorien ich pro Tag brauche, und habe das sogar nochmal gekürzt gehabt. Anderthalb Jahre lang einfach nur noch 2000 Kalorien maximal gegessen. Ich würde lügen, wenn ich sagen würde, es ist immer genau 2000 gewesen. Es ist definitiv immer weniger unter 2000 gewesen. Deswegen sage ich auch, wahrscheinlich ist es nicht gerade das Gesündeste gewesen. Zusätzlich zu dem habe ich jeden Tag Sport gemacht, also 7 Tage in der Woche bin ich ins Gym. Wenn ich nicht ins Gym, bin ich irgendwie säckeln für 2, 3, 4 Kilometer. Das ist so ein bisschen mein Weg zum Abnehmen. Aktuell befinde ich mich zwischen irgendwo 95 und 103 Kilo. Und das ist auch gut so, denn ich hatte dann ziemlich Mühe gehabt, wieder ein bisschen mehr zu essen. Weil ich bin zu dem Zeitpunkt etwa bei 2,2 Meter Größe irgendwie knapp noch 79 Kilo gewesen. Danke vielmals für die ganzen Kommentare, ihr sind die Besten. Ich möchte euch auch aussen so gut wie möglich helfen und ich probiere es auch wirklich, jedem irgendwie zurückzuschreiben. Ich weiss noch nicht, ob das wirklich gesund ist und ob du das für jede Person kannst machen. Vielleicht kann ich mit dem Video ein paar Leute dazu animieren und sagen, hey mol, doch, vielleicht fange ich mal an, Kalorien zu zählen oder ich tu mal ein bisschen etwas machen. Alle die, die mir geschrieben haben, ihr schafft das, glaubt euch, das ist ganz, ganz wichtig. Ich sage es nochmal, danke vielmals für alles in den letzten paar Tagen wieder. Ihr sind und bleibt die Besten. Merci vielmals.